Ich trinke auf deine neun Jahre, Victor. Auf die neun Jahre von Victor. Victor, mir langt dieses Gequatsch. Auf die neun Jahre von Victor muss es doch wohl heißen. Ich hab dich auch lieb, Victor. Victor, wer war das? Komm auf meinen Schoß, Victor. Victor! Victor, was soll das heißen? Victor soll mein neuer Papi sein. Was will denn mein kleiner Victor von mir? Victor hat sie umgebracht. Er hat ihr die Ohren abgebissen. Eins, zwei, Victor! Victor, wir haben auch noch ein Mädchen zu rufen. Ich fange an zu begreifen. Es ist Victor. Bin ich die Verkörperung des Bösen und der Reue? Ah, wenn das so ist.